KI-Agenten sind kein vorübergehender Hype. Sie bilden einen wichtigen Grundbaustein dafür, künstliche Intelligenz in neue Anwendungsbereiche zu bringen. Nvidia sieht KI-Agenten als eine billionenschwere Gelegenheit. Plattformen für Chatbots wie OpenAI integrieren vermehrt entsprechende Modelle und auch bei uns arbeiten unsere Entwickler an verschiedenen KI-Agenten. AI-Agents machen aus Sprachmodellen Problemlöser. Das heißt, sie verleihen ihnen die Fähigkeit zu planen und diese Pläne dann auch in die Tat umzusetzen. Ein Sprachmodell kann dir einen Witz erzählen, aber ein Agent kann für dich deinen ganzen Pokerabend organisieren. Das ist Max Uppenkamp, einer unserer Experten für die KI-Entwicklung bei Inform. Gemeinsam möchten wir dir heute erklären, was KI-Agenten sind, was sie so besonders macht und welche Potenziale sie in dein privates und berufliches Leben mitbringen. Also, was sind KI-Agenten oder AI-Agents nun konkret? AI-Agents sind die logische Weiterentwicklung von Sprachmodellen. Solche Sprachmodelle, die wir von ChatGPT oder Google Gemini kennen, geben immer nur eine Antwort. Diese wird einmalig generiert und angezeigt. Es gibt in der Grundform also keine Zwischenschritte. KI-Agenten planen aber eben solche Zwischenschritte dynamisch auf deine Anfrage und das mit Zugriff auf verschiedene Werkzeuge wie Internetsuchen. Nehmen wir an, du möchtest Vacation in Österreich machen und suchst eine kleine Selbstversorgerhütte in den Bergen mit gutem WLAN. Ein Sprachmodell könnte dir allgemeine Tipps geben, wie du danach suchst oder einzelne Unterkünfte auf gut Glück vorschlagen. Ein KI-Agent hingegen würde die Aufgabe strategisch angehen. Er würde sich zunächst überlegen, welche Plattform oder welche Webseiten er durchsuchen sollte. Dann würde er gezielt auf diesen Plattformen Filter setzen und Bewertungen auswerten und dabei so lange recherchieren, bis er 5 passende Angebote gefunden hat. Erst wenn alle Schritte abgeschlossen sind, präsentiert er dir eine Auswahl. Und das, ohne dass du ihn für jeden Schritt einzeln neu anstoßen musst. Diese Fähigkeit, sich selbstständig zu organisieren und Aufgaben anhand von Werkzeugen schrittweise zu lösen, eröffnet zahlreiche Anwendungsmöglichkeiten. Bei einem unserer Inform-Produkte, das für die Personalplanung in erster Linie eingesetzt wird, experimentieren wir jetzt schon mit Prototypen, die in schriftlicher Kommunikation Anfragen bearbeiten können, wie zum Beispiel: liste mir die Mitarbeiter, die sich für heute krank gemeldet haben, oder finde mir andere Mitarbeiter, die in den entsprechenden Teams eingeteilt werden könnten, um die fehlenden Mitarbeiter zu ersetzen. Statt sich durch verschiedene Oberflächen, Listen und Filter zu wühlen, sorgt eine einzige Anfrage für eine konkrete und zuverlässig korrekte Antwort. Damit solche Abfragen überhaupt möglich sind, müssen Anbindungen zwischen eben einem Agenten und den relevanten Daten bestehen. Ob das, wie bei uns, die Datenbank hinter unserem Planungssystem ist, natürlich auch mitsamt des nötigen Expertenwissens, oder bei dir zu Hause dein Kalender, deine Mails oder dein Wissen aus PDFs oder Webseiten. Solche Anbindungen können dabei aber auch nicht nur Inhalte zur Verfügung stellen, sondern erlauben auch, Befehle auszuführen. Ein Agent könnte also nicht nur Mails lesen, sondern sie auch sortieren oder verschicken. Für die Integration in größere Systeme oder komplexe Softwarelösungen gibt es dabei zwar noch ganz andere Herausforderungen, aber auch hier ist die Vision, dass über einen KI-Agenten zukünftig Änderungen vorgenommen werden können. Ein Agent der Zukunft könnte sich vielleicht sogar bei uns proaktiv melden, einen kleinen Bericht schicken über die Mitarbeiter, die sich für heute krank gemeldet haben, und vielleicht sogar eine alternative Planung schon vorschlagen, um die Engpässe aufzulösen, die sich dadurch ergeben. Und wie sieht das nun ganz konkret aus? Erstellt jede Firma für sich selber einen KI-Agenten? Kann man sich vielleicht als Privatperson auch einen Agenten erstellen? Und wird sich ein großer AI-Agent mit all seinen Anwendungen durchsetzen? Tatsächlich werden KI-Agenten einen immer breiteren Einsatz finden. In einzelnen Softwarelösungen, so auch bei uns, wollen wir KI-Agenten integrieren, um möglichst viele Anwendungsschritte unserer Software zu vereinfachen oder automatisieren. Anbieter von Chatbots wie OpenAI oder Anthropic integrieren Agents, teils unter anderem Namen, die dann beispielsweise Webseiten durchsuchen und schrittweise bedienen können. Solche Agenten, die dann teilweise Oberflächen bedienen, sind dann aber auch nicht die Universallösung. Expertenwissen wie die Bedeutung von Zahlen und Ansichten müssen dem System ebenso beigebracht werden. Auch ist das Bedienen von Oberflächen ja nicht die einzige Kompetenz von KI-Agenten. Und wenn du dir nun eigene Agents erstellen möchtest, die beispielsweise Mails oder Texte verarbeiten, ist das tatsächlich auch ohne Entwicklungsaufwand oder Programmierkenntnisse jetzt schon möglich. Hier kannst du eigenes Wissen hinterlegen und sogar Datenbanken oder Cloud-Dienste verbinden. Dein personalisierter KI-Agent zur Organisation deiner Mails ist also keine Zukunftsvision. Besonders interessant wird es, wenn du einen Agenten nicht mit allen möglichen Informationen überhäufst, sondern ihn gezielt auf einen Aufgabenbereich begrenzt. Solche Spezialisten-Agents sind häufig deutlich kompetenter
als Generalisten. Die Daseinsberechtigung eines Agents ist letztendlich die Kompetenz in einem gut definierten und abgesteckten Aufgabenbereich. Hat man jetzt eine Domäne, in der es sehr viele von diesen Aufgabenbereichen gibt, sagen wir zum Beispiel einen Aufgabenbereich Archiv oder einen Aufgabenbereich Schnittstellen oder generelle Informationen, dann kann es sich lohnen, für jeden dieser Bereiche einen Agent zu erstellen, der nicht mit der vollen Flut von Optionen, von Werkzeugen konfrontiert wird, sondern nur mit den für seinen Bereich relevanten. Und wenn man dann diese Agents mit ihren Kernkompetenzen und einzelnen Feldern hat, dann kann man sie in Verbindung bringen, in einer Art Konversationsflow, in dem sich dann jeder Agent nur um die Aufgaben kümmert, die auch wirklich in seinen Bereich fallen. Diese miteinander verbundenen Agenten werden Agentenschwarm genannt. Für beispielsweise dein Marketing-Team könnte das bedeuten, dass ihr gemeinsam einen Agenten erstellt, der das Wording eurer Firma in Beispieltexten und Regelwerken kennt und Texte überarbeitet. Ein anderer Agent könnte Texte für Suchmaschinen optimieren, während ein weiterer prüft, ob die überarbeiteten Texte weiterhin natürlich klingen. Und falls nicht, die Ausgabe in einer Schleife erneut bearbeitet. Jede Kollegin könnte zudem einen eigenen Agenten haben, der mit dem jeweiligen persönlichen Sprachstil trainiert ist. Diese Agenten würden zwar alle einzeln erstellt, aber so miteinander verknüpft sein, dass du in der Anwendung nur noch einen einzelnen Agenten ansprichst und dieser die Aufgaben dann verteilt. Die Vorteile eines Agent Swarms gegenüber eines einzelnen Agents sind, dass die einzelnen Agents kompetenter werden, dadurch, dass sie nur mit den Aufgaben umgehen müssen, für die sie auch gedacht sind. Außerdem können diese Swarms zur Laufzeit modifiziert werden. Das heißt, es können Agenten dazukommen, es können Agenten entfernt werden, zum Beispiel bei Updates von bestimmten Modulen. Dann wird das ganze System robuster, dadurch, dass Agents auch überlappende Aufgabenbereiche haben können und dann sich letztendlich zum Beispiel durch einen Voting-Mechanismus entscheiden können, welche Ausgabe die tatsächlich richtige ist. Wir kennen jetzt die aktuellen Möglichkeiten und Potenziale. Doch werden KI-Agenten nicht etwa schon morgen jegliche Aufgaben übernehmen können. Wie geht es also nun mit KI-Agenten weiter? Grundsätzlich stecken wir ja mit Sprachmodellen und Agents noch in einer relativ frühen Phase. Das heißt, wir finden monatlich neue Mechanismen, wie Agents besser miteinander kommunizieren oder wie wir Agents besser prompten können oder ihnen stärkere Werkzeuge in die Hand geben können. Das heißt, wir machen einfach noch regelmäßig sehr viel Fortschritt und dementsprechend haben wir auch noch ein kleines bisschen Weg vor uns, bis unsere Agents so stark werden, wie sie sein können. Das war's. Vielen Dank, dass du bei unserem ersten Video dieser Art mit dabei warst. Wir freuen uns auf dein persönliches Feedback und auf weitere Themenvorschläge unten in den Kommentaren. Abonniere auch auf jeden Fall diesen Kanal, damit du unsere kommenden KI-Videos dann auch wieder schneller finden kannst. Und wenn du mehr über uns oder unsere Softwarelösungen wissen willst, folge den Links in der Videobeschreibung. Tschüss.